In der Sommerzeitumstellung verlieren wir eine Stunde. Das heißt, für unsere Chronobiologie, wir tun uns hier schwerer, diese Zeitumstellung chronobiologisch durchzumachen. Ein Tipp von mir ist, 2-3 Tage schon früher sich auf diese neue Zeit einzustellen. Das heißt, ich gehe eine halbe Stunde schon früher ins Bett und stehe auch schon früher, eine halbe Stunde früher auf. Und am Tag dann, an dem Sonntag danach, wenn die Zeitumstellung passiert ist, versuche ich gleich nach dem Aufstehen rauszugehen, raus einen Sonnenaufgang zu erleben, raus frische Luft zu schnappen, um meinen Körper an diese neue Sonne, an diese neue Uhrzeit zu gewöhnen.